Ich habe mich jetzt mal weiter mit der Front beschäftigt. Habe mal das Rad hier abgenommen, weil das klingt mir danach, als ob es hier hinten dran diese Rolle wäre, wie man es hier sieht, die sich ja mitdreht, die dann auch nochmal optisch anzeigt, wie weit man hier den Regler aufgedreht hat. Aber um da hinten dran zu kommen, muss ja die schöne Glasplatte weg. Beide Knöpfe. Das ist hier jetzt ein einteiliger, so eine Madenschraube ist drin. Die kann man dann bei der Gelegenheit auch putzen. Irgendwas klappert drin. So. War doch eine gute Idee. An einem Mikrofasertuch kriegt man hier schon eine Menge weg. Und wenn das dann mal gegen ein sauberes Tuch getauscht wird, geht es noch besser. Ich weiß. So, hier oben sind dann jeweils eine Schraube. Und solche Klammern, die die Scheibe halten. Das Gummi ist noch super. Ja, ist noch kein chinesischer Weichmacher in dem Gummi drin. So. Müsste jetzt eigentlich gerade so weg. Ja, sehr schön. Ja, Gold wert. So, dann schauen wir mal. Geile Masse. Die sind ja schon ein bisschen verrückt gewesen. Ne? Da haben sie eine Kordel drum, die das dreht. Dann geht es rein und dreht dann hier die Antenne. Ja, ich weiß. Das ist die Führung in der AM, so Mittelwelle, Kurzwelle. Wenn wir schon aufhaben, dann kann man die auch gleich putzen. Hier unten ist der UKW-Zeiger. Ups. Nee, die ist es gar nicht, wo die quietscht. Ist doch hier vorne drin. Feder wegmachen. Und dann möglichst weit wegfliegen lassen. Haptisch, Edge. So. Das ist der Putti. Ist der Putti da drin? Ja. Da läuft sowas von trocken. So, das Ding hier vielleicht mal einen sinnvollen Einsatz. Okay, das kriege ich nach oben weg. Das hier innen festgeschraubt, das ist sinnfrei. Überall Staub. Kriege ich so weit angehoben, da ich mit Kontakt Gold reinkomme.
So, als ob der Schleifer wirklich auf Metall läuft. Oh, was war das? Ah, alles gut, alles gut. Weiter hochbekäme. Ich da noch was reinsprühen. Auch nicht ohne den Siffänger. Ja, super. Blödes Multimeter. Das hilft auf jeden Fall mal nichts. Muss ich dann doch mal ausbauen. He? Ganz tolle Sache. Die dreht hier unten zuerst ablöten. Dann habe ich das hier aus dem Weg. Dann die Mutter hier lösen und kann ich es vielleicht nach oben rausziehen. Hängt halt auch noch die Seile dran hier. Wahrscheinlich werde ich es bereuen. Bitterbös bereuen. Egal. So, mal eine Notiz machen. Hier schwarz, rot und Abschirmung. Ne, der Pott ist ruhig. Das ist hier hinten dran, sieht man jetzt nicht. Moment. Da ist noch sowas wie eine Bremse, die ich jetzt gerade ausgehangen habe. Ganz tolle Idee. Seht ihr hier diese Metallzunge? Jetzt mittig im Bild, die ich gerade versteckt. Die schleift an diesem Rad. Bis die Bremse wirklich ist, dieser quietscht. Kann ich mir nicht vorstellen. Das ist doch dieses Röllchen hier innen. Seil hinten wieder in die Rolle rein, wenn ich es dann mal irgendwann zu fassen bekomme. Das ist halt Qualität. Da kann ich extra was mal reinschnitten und taugt es auch nichts. So. Gut. Uff. Das hier oben anhängen. Ja, haptisch. Hehe. Ja. Ach nee. Mit dem Schleifgeräusch kann man, glaube ich, leben. Ist auch schon brüchig, das Kabel. Wie das eigentlich
hin. Läuft dann hier rüber. Ich löse es noch an. Wo ist mein Spickzettel? Tja, ruhige Hände gab es auch diese Weihnachten nicht. Fertig. Ende. Ich will nichts hören. Ich setze mal weiter. Tschüss. Die sind wirklich noch wie neu, die Gummis. Sonderqualität aus Deutschland. So, hier nicht dran mache ich nichts, außer mal kurz in der Rolle drüber. Ich habe Angst, dass ich da irgendwas beschädige. So, ja, passt. Ich muss dann noch was nachgeben, aber das hat dann jetzt Zeit durch Pöter. Ja, beim magischen Auge wäre ich ein kleines bisschen. Das sind Flecken. Aber mehr gibt es ja von der Rückseite jetzt nicht. Das hier und das hier. Fast wie neu. Cool. Die Kante hier. Gleich mal die Kante geben. Ja. Wie gerade handfest angezogen. Ja. Warum ist das Gummi hier raus? Da haben wir Spannung drauf geben. Knack. Jetzt sitzt es fest. Das sitzt auch fest. So, was haben wir hier?
Was klimpert denn hier drin? Wo ist jetzt die Made? Kann auch sein, dass da eine Mutter drin ist. Ja. Ich habe es gerade mal wieder vergeigt. Oder sie liegt jetzt hier oben drin. Natürlich Kacke. Ich habe voll die eine Schraube rausgedreht. Ich habe das Ding nicht runterbekommen. Ne? Dann habe ich es halt ganz rausgeholt und dann ging's. Oh! Schon wieder dagegen geklopft. Okay. Dankeschön. So, und jetzt? Ja, das sieht man. Wenn man das jetzt einfangen könnte. Sieht man hier so ein langes Loch. Da würde normalerweise jetzt diese Mutter drin rumliegen. Aber die kullert hier rum, also muss das Tier doch auch noch weit auseinander genommen werden können. Jetzt rutscht sie mit. Sie kommt hier wohl nicht über den Hubbel drüber. Ja, Notschlachtung. Ich habe es im Dremel hier ein Loch reingefräst. Ah, da haben wir sie. Die liegt da wirklich nur in dieser kleinen Kuhle. Sieht man bestimmt dieses Viereck. Da liegt die normal nur drin. Das ist etwas so nur noch nach dem Prinzip Lottogewinn in die Position wieder gebracht. Wie baut man sowas? Warum baut man sowas? Jetzt richtig rum. Das Gewinde gerade so packt. Ne? Jawohl. Das steht egal, das sieht es eh keiner mehr. Nein, Herr, nein. Ja. Da war dann noch ein Tropfen Kleber. Ob man das hier aufpolieren kann auf irgendwas. Ja, sieht so aus. So, das war mein erster Polierversuch. Aufpassen, dass das nicht verdrückt. Keine Knicke reinkommen. Da ist der Junge. Das Ding hier ist schon tot. So, Dremel ist da. Hier sieht es gleich wieder aus. Ja, langsame Geschwindigkeit gut.
Wow. Ha, sieht ja fast aus wie neu. Das kann man auf jeden Fall schön aufkleben. Jetzt gucke ich mir mal den Rand an. Ja, ganz schwer in der Geschwindigkeit einzustellen. Tag und Nacht. Ja, Bild, ja. Tag und Nacht Unterschied. Wow. Das ist doch die halbe Miete. Wenn es so schön ist, das Schönste ist, immer weitermachen. Leute. Das ist doch, das ist doch Bronn. Jetzt bin ich mal gespannt. Das ist der Deckel. Bin geneigt, den auch durchzustoßen und zu polieren wieder aufzukleben. Hier schaut euch das mal an. Hätte ich ja aufdrehen müssen. Ihr könnt gerade meinen, die hätten das hier aufgeklebt, ist aber nicht. Das ist ja das gleiche Prinzip, da haben sie die Mutter reingelegt, dann heiß gemacht und dann das Rausfallen verhindert. Das ist, naja. So, mal gucken, ob die da raus will. Oh ja, sehr schön, sehr schön. Ah, das ist doch. Das ist ein bisschen übertreiben, das ist göttlich. Wow. Ja, man muss auch mal mit Erfolgen prahlen dürfen. Der Tisch sieht aus. Ja. Hat er gesagt, Gehäuse wird im aktuellen Stand wird es dann hier mit Hartöl eingerieben. Danach ist dieser Tisch dran. Dann hoffe ich mal, der nimmt mir dann solche Aktionen nicht mehr so übel. So, das ist das. Legen wir auf die Seite. Könnte man so vorher-nachher Bilder vom Radio eigentlich auch machen. Habe ich welche? Kann ich bestimmt einen Screenshot verwenden. Taschenlampe liegt immer noch da. Ich mache wieder 4 Sachen auf einmal. Das ist unglaublich. Wer es nicht gesehen hat, aber es vielleicht sucht, ich habe es kommentiert, die hat 463 mAh Kapazität. Und Gehäuse selbst werde ich dann auch erst polieren, wenn ich den kompletten Scheller runter habe. Naja, das war das jetzt. Ich habe ja schon angedroht, ich mache einfach so kleine Episoden, schneide die dann zusammen. Schon ein kleiner Success. Möchte ein bisschen sauber machen, aufräumen. Bis dann.